Friedrich Hölderlin an Zimmern. Die Linien des Lebens sind verschieden, wie Wege sind und wie der Berge Grenzen. Was hier wir sind, kann dort ein Gott ergänzen. Mit Harmonien und ewigem Lohn und Frieden. Ich habe es einmal gesehen, das Einzige, das meine Seele suchte. Und die Vollendung, die wir über die Sterne hinauf entfernen, die wir hinausschieben bis ans Ende der Zeit, die habe ich gegenwärtig gefühlt. Es war da. Es war da, das Höchste, in diesem Kreise der Menschennatur. Und der Dinge war es da. Ich frage nicht mehr, wo es sei. Es war in der Welt. Es kann wiederkehren in ihr. Es ist jetzt nur verborgener in ihr. Und ich frage nicht mehr, was es sei. Ich habe es gesehen. Ich habe es kennengelernt. O ihr, die ihr das Höchste und Beste sucht, in der Tiefe des Wissens, im Getümmel des Handelns, im Dunkeln der Vergangenheit, im Labyrinthe der Zukunft, in den Gräbern oder über den Sternen, wisst ihr seinen Namen, den Namen des, das eins ist und alles? Sein Name ist Schönheit. Heilige Natur, du bist dieselbe in und außer mir. Es muss so schwer nicht sein, was außer mir ist, zu vereinen mit dem Göttlichen in mir. Gelingt der Biene doch ihr kleines Reich, warum sollte denn ich nicht pflanzen können und bauen, was Not ist? Es werde von Grund aus anders. Es werde von Grund aus anders. Aus der Wurzel der Menschheit sprosse die neue Welt. Eine neue Gottheit walte über ihnen, eine neue Zukunft kläre vor ihnen sich auf. In der Werkstatt, in den Häusern, in den Versammlungen, in den Tempeln, überall wird es anders. Es wird nur eine Schönheit sein und Menschheit und Natur wird sich vereinen in eine allumfassende Gottheit. Ich glaube an eine künftige Revolution der Gesinnungen und Vorstellungsarten, die alles bisherige schamrot machen wird. Und dazu kann Deutschland vielleicht sehr viel beitragen.
Hälfte des Lebens. Mit gelben Birnen hänget und voll mit wilden Rosen das Land in den See. Ihr holden Schwäne und trunken von Küssen tunkt ihr das Haupt ins heilig nüchterne Wasser. Weh mir, wo nehme ich, wenn es Winter ist, die Blumen und wo den Sonnenschein und Schatten der Erde? Die Mauern stehen sprachlos und kalt im Winde, klirren die Fahnen. Die Aussicht. Wenn in die Ferne geht der Menschen wohnend Leben, wo in die Ferne sich erglänzt die Zeit der Reben, ist auch dabei des Sommers leer Gefilde, der Wald erscheint mit seinem dunklen Bilde. Dass die Natur ergänzt das Bild der Zeiten, dass die verweilt, sie schnell vorübergleiten, ist aus Vollkommenheit. Des Himmels Höhe glänzet den Menschen dann, wie Bäume blüht, umkränzet. Brief an den Bruder. Meine Liebe ist das Menschengeschlecht, freilich nicht das verdorbene, knechtische, träge, wie wir es nur zu oft finden. Ich liebe das Geschlecht der kommenden Jahrhunderte. Denn dies ist meine seligste Hoffnung, der Glaube, der mich stark erhält und tätig. Unsere Enkel werden besser sein als wir. Wir leben in einer Zeitperiode, wo alles hinarbeitet auf bessere Tage. Diese Keime von Aufklärung, diese stillen Wünsche und Bestrebungen Einzelner zur Bildung des Menschengeschlechts werden sich ausbreiten und verstärken und herrliche Früchte tragen. Das ist das heilige Ziel meiner Wünsche und meiner Tätigkeit. Dies, dass ich in unserem Zeitalter die Keime wecke, die in einem künftigen reifen werden. Ich habe nichts, wovon ich sagen möchte, es sei mein eigen. Fern und tot sind meine Geliebten, und ich vernehme durch keine Stimme von ihnen nichts mehr. Mein Geschäft auf Erden ist aus. Ich bin voll Willens an die Arbeit gegangen, ich habe geblutet darüber und die Welt um keinen Pfennig reicher gemacht. Ruhmlos und einsam kehre ich zurück und wandere durch mein Vaterland, das wie ein Totengarten weit umherliegt. Aber du scheinst noch, Sonne des Himmels. Du grünst noch, heilige Erde. Noch rauschen die Ströme ins Meer und schattige Bäume säuseln im Mittag. Die Fülle der alllebendigen Welt ernährt und sättiget mit Trunkenheit mein darbend Wesen. Mein ganzes Wesen verstummt und lauscht, wenn die zarte Welle der Luft mir um die Brust spielt. Verloren ins weite Blau blicke ich oft hinauf an den Äther und hinein ins heilige Meer. Und mir ist, als öffnet ein verwandter Geist mir die Arme, als löste der Schmerz der Einsamkeit sich auf ins Leben der Gottheit. Eines zu sein mit allem, das ist Leben der Gottheit. Das ist der Himmel des Menschen.
eines zu sein mit allem, was lebt. In seliger Selbstvergessenheit wiederzukehren ins All der Natur. Das ist der Gipfel der Gedanken und Freuden. Das ist die heilige Bergeshöhe, der Ort der ewigen Ruhe, wo der Mittag seine Schwüle und der Donner seine Stimme verliert und das kochende Meer der Woge des Kornfelds gleicht. Eines zu sein mit allem, was lebt. Wieder ein Morgen, ohne Gespenster. Im Tau funkelt der Regenbogen als Zeichen der Versöhnung. Du darfst dich freuen über den vollkommenen Bau der Rose, darfst dich im grünen Labyrinth verlieren und wiederfinden in klarerer Gestalt. Du darfst ein Mensch sein, arglos. Der Morgentraum erzählt dir Märchen. Du darfst die Dinge neu ordnen, Farben verteilen und wieder schön sagen. An diesem Morgen, du Schöpfer und Geschöpf.